Michael, wir sind ja hier am Viktualienmarkt, ungefähr 100 Meter entfernt von der absoluten schottischen Eskalation. So, und ich habe drüben gerade schon gehört, dass sie einen Scott McTominay-Song anstimmen. Ich möchte ihn gerne lernen. Ich habe einen kleinen Vorschlag. Ist ein bisschen ruhiger hier, wir laufen ein paar Schotten rum, nicht so krass wie da hinten. Wir halten welche an, ja? Genau, du suchst dir jetzt jemanden, dann hältst du ihn an und dann bringt er den mal ganz in Ruhe bei. Dann gehst du zur Marienfahrt und dann stimmst du ihn an. Deal. He turned the English down, Scott McTominay. Scott McTominay. I have to sing with you the Scott McTominay song. Love you to my heartbreak, Scott McTominay. Stop McTominay. Love you to my heartbreak. The love of Duffton on me. It does me English down. Stop McTominay. The love of Duffton. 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 The love of Duffton.